Herzlich willkommen bei Temptation Island Folge 6. Es fängt schon spannend an. Fabio sagt, ich will, dass sie sich schlecht fühlt. Wisst ihr jetzt, was wir meinen? Das sind keine Frauen mehr! Nein, das sind keine Männer! Was hat mit den Frauen zu tun? Ja, aber das Ding ist, die Männer werden nur, weil die Frauen sind so krass Warum weiten jetzt die Marlissa? Das war doch der Yassin von der Alicia, der wo da mit den ganzen 6 Frauen nackt im Pool war. Ja gut, die denkt halt, dass ihre da auch mit dabei war. Quatsch, das hätte sie doch gesehen. Bruder, weißt du, wie weh das tun muss, deinen Freund so zu sehen? Ja, ist vorbei. Wenn du das Ding ist Er hat die Kontrolle über sein Leben verloren. Und jetzt behauptet Maike, Yassin hat die Kontrolle über sein Leben verloren. Und die anderen Männer in der Villa, die sagen, oh, ist das krass. Hey, die wären doch froh, wenn die auch in den Pool gesprungen wären. Ja. Ich weiß nicht, wie ich ihm gegenüber trete, weil es ist alles weg. Und jetzt ist Alicia komplett gefühllos geworden. Während des großen Dramas in der Frauenvilla steigt in der Villa der vergebenen Männer die nächste feuchtfröhliche Party. Wie immer halt. In der Villa Männer wie immer, voll die Party, Villa der Frauen, voll Beerdigungsstimmung. Nein! Oh mein Gott! Wir haben Spielzeug! Leute! Oh, Spielsachen, juhu. Was für Spielsachen? Sextoys? Yeah, Selfie-Time. Die haben Spaß. Meine Freundin wird wahrscheinlich mich und die anderen Jungs verfluchen. Oh ja, Mike. Wir haben mein Bett kaputt gemacht. Scheiße. Warum Bett kaputt? Was passiert da? Oh mein Gott, die ficken, oder was? Alter, die bumsen. So, und jetzt kommt das, was wir schon in der Vorschau letztes Mal angekündigt haben. Bumsen die da? Oh mein Gott! War der Mike jetzt schon mit im Bett mit denen? Was geht da ab? Und der Fabio, der kam jetzt von unten nach oben und liegt auf einmal auch im Bett. Also der kann es nicht gewesen sein, dass der vorher schon im Bett mit drin war. Ja, Aber der Mike, war der schon mit drin oder kam der jetzt auch von unten am Pool hochgerannt? der war schon drin. Oh mein Gott! Und 3 Mädels im Bett, da geht's richtig ab. Was sagt deine Freundin? Was sagt meine Freundin? Ich habe keine Ahnung, aber ich hoffe, sie ist stolz auf mich. Stolz? Auf was? Weil er mit anderen Frauen rummacht? Ja, das ist doch ein Grund zum Stolz Oh, sein. auf jeden Fall, Daumen nach oben. Hey, Fabio, Du der bist, beste du bist Stecher. cool, hey. Ehrlich, Mann. Es ist wirklich immer das gleiche Thema gewesen, immer. Es war immer das Thema Feiern, immer zu viel. Also wir wissen jetzt, dass Alicia schon immer darunter zu kämpfen gehabt hat, dass ihr Freund zu Hause, der Yassin, dass der zu Hause auch schon immer so viel Partys gemacht hat. Ja, zu Hause ja nicht. Ja, Auswärts. ja, aber das war schon immer ihr Problem oder ihr Problem, dass er das macht. Und hier drin, wo es ihr beweisen sollte, macht er gerade noch fröhlich, frei weiter. Ja, aber der Yassin kann's auch. Er kann Party machen. Alicia hat gesagt, bitte übertreib's nicht so krass. Ja, aber in der Luxusvilla mit 12 Mädels und 3 coolen Jungs und Fabio an meiner Seite ist das schwierig. Da kann ich mich nicht zügeln. Jetzt plagen Yassin auf einmal die Gewissensbisse, was seine Freundin dazu sagen würde. Hätte er sich vorher überlegen müssen. Ja, das sehe ich auch so. Mein Herz ist gerade hin und her gerissen. Es ist wie ein Messerstich, ja. Und da Yassin sich nicht zusammenreißen kann, weil es schwer ist mit Fabio und den ganzen 12 Single-Frauen, hat er ihr das Herz gebrochen, der Alicia. Jetzt will ich es wirklich wissen. So wirklich, wie weit gehst du wirklich? Gute Frage. Wie weit geht Yassin? Was denkst du? Ich denke, er geht noch ziemlich weit. Meinst du, er gibt Vollgas? Ja. Krass. Ich vermisse einfach meine Freundin voll. Ihr seht einfach irgendwelche Bilder, dass sie mit Frauen abhängen und bla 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 und hier duschen, da baden. Aber ich meine, das ist nur cool. Ich meine, das ist nicht böse, weißt du? Yassin. Ja, das hättest du dir vorher überlegen sollen. Ich hab so Angst, dass sie sauer auf mich ist. Ich hoffe nur, lieber Yassin, dass es noch nicht zu spät ist. Ich will einfach nur hören, wie er es entschuldigt oder was er für Argumente mir liefert, um das zu entschuldigen.
Ja, jetzt nicht einfach übertreiben. Ja, bis jetzt hat er ja noch gar nichts gemacht. Er hat ja noch keine Frau angefasst, nicht? Nur Party. Temptation Island gibt mir eine der besten Zeiten meines Lebens. Der Fabio lässt sich wieder verwöhnen. Ja, das mag er ja so ein bisschen am Rücken kratzen. Ja, aber bis jetzt kratzt sie ja noch nicht so, oder? Bis jetzt krault sie ja eher so. Ja. Aber ist nur eine diesmal da? Keine 3? Oder habe ich falsch geguckt? Das kommt bestimmt noch. Ich kann nicht verstecken, dass es heiß ist. Ich kann nicht verstecken, dass die Frauen hübsch sind. Ich kann nicht verstecken, dass ich ein bisschen geil bin. Aber du könntest dir vielleicht von Sat.1 so einen Keuschheitsgürtel borgen. So, du kennst es für Männer nicht. Ja, Fabios Tiramisu gibt jetzt echt Vollgas. Die Shirin gibt alles. Das war doch die, wo gesagt hat, sie steht auf Männer, wo liiert sind, oder Ja, nicht? aber ich sag nur hot. Richtig hot. Aber da wäre ich jetzt wirklich sauer, wenn ich Marlisa wäre. Die langt dem wirklich in sein Gehänge hin und macht den so an. Ich glaube, da wird es gleich richtig feucht auf ihrem Rücken. Es geht mir alles auf den Magen, ich habe es einfach nicht unter Kontrolle. Ich hasse diesen Sound Temptation. Marlisa, wenn dir das alles auf den Magen schlägt, hat es ja auch was für sich. Dann kannst du eventuell noch ein paar Pfündchen abnehmen. Liebe Frauen, heute Abend steht das allererste Einzellagerfeuer an hier bei Temptation Island. Allerdings muss nur eine zu mir kommen und das ist Marlisa. Warum Einzellagerfeuer? Ja, ich glaube, weil die Marlisa einiges zu sehen bekommt von Fabio. Das wird ihr nicht gefallen. Einzellagerfeuer. Hä, das gab's noch nie, oder? Nein. Gibt's sowas? Ja, das heißt, ich bin raus. Das heißt, Fabio bricht ab. Ich spiele halt gerade alle Szenarien im Kopf durch, was das Einzellagerfeuer bedeuten könnte. Wenn er abbrechen will, dann ist es, weil er will dich und er vermisst dich. Du hast ja nichts gemacht. Warte mal, ihr spekuliert, vielleicht bricht der ja auch gar nicht ab. Nee, ich wollte... Oder er sagt mir, er liebt mich nicht mehr und hat sich in die verliebt oder so. Nein! Oder das zeigen mir ein Einzellagerfeuer, weil es so krass ist, dass es... Nein, dann würden die wenn alle das sehen. Das kann alles sein. Jetzt sind die Spekulationen groß. Warum bekommt sie ein Einzellagerfeuer? Hat er sich verliebt? Oder will er abbrechen? Wir werden sehen. Ja, und auf jeden Fall gab es das angeblich noch nie. Da ist er wieder, der Temptation Sound. Ja, also die Männer freuen sich immer riesig, wenn Temptation kommt, obwohl ja bei denen es wirklich abgeht und die ja mehr Sorge haben sollten wie die Frauen. Wobei die Frauen haben ja Angst, was sie sehen. Ja. Aber die Männer freuen sich immer und die Frauen bei Temptation, oh. Und zwar Fabio. Allen anderen wünsche ich einen schönen Abend. Ich glaube, Fabio muss vielleicht in Zukunft seine Kontoüberweisungen selber machen. Hast du Fabio seinen Gesichtsausdruck gesehen? Ich glaube, der ist jetzt schockiert. Einzellagerfeuer für ihn. Ja, aber eigentlich müssten wir ja Angst bekommen, aber er hat ja eigentlich keine Angst. Oder wie war das? Ja, er ist entspannt, sagt er. Aber hast du den Mädels ihre Münder gesehen? Die sind alle offen gestanden. Wir sind gespannt. Weißt du, dass sie was Schlimmes gemacht hat? Sie? Ja, das glaube ich nicht. Das ist jetzt das Beste. Ob sie was Schlimmes gemacht hat? Ja, der Fabio denkt jetzt, sie hat was Schlimmes gemacht. Ja, du denkst, der Fabio hat was Schlimmes gemacht? Nein, um Gottes Willen. Ich weiß jetzt nicht, was für mich schlimmer wäre, ob Sex oder eben eine emotionale Bindung. Also die Marlisa mit ihrem Sex die ganze Zeit geht mir auch auf die Eier, oder? Die geht ja immer vom Schlimmsten aus. Ja, vielleicht, weil sie ihn kennt. Ja, vielleicht ist er daheim wirklich so schlimm, ja. Aber so schlimm war er jetzt noch nicht, Marlisa. Was genau gefällt dir an mir jetzt einfach so nur rein vom Optischen her betrachtet? Also du bist auf jeden Fall dünn. Das gefällt mir, deswegen habe ich dich gewählt. Also optisch am Anfang. Junge, Fabio, jetzt bist du aber in ein Fettnäpfchen treten. Ja, bei dem Einzellagerfeuer hört die Marlisa, dass der Fabio bei seinem Einzeldate mit Shirin zu ihr sagt, du bist auf jeden Fall dünn, weil sie ihn fragt, was gefällt dir an mir so? Du bist auf jeden Fall dünn. Oh, wow, das ist ein Schlag. Ins Gesicht. Und ins Herz. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, du kannst so eine gute Mama werden. Du kannst auch ein guter Papa sein, auf jeden Fall. Danke. Aber du wärst so ein toller Papa, ich schwöre. Echt? Ja.
Unsere Kinder würden schon heiß aussehen. Ja, Wenn wir welche hätten, unsere Kinder würden geil Ich werde mir Mühe geben. Das ist jetzt ein harter Tobak für die Marlisa, dass sie mit anhören muss, wie das Einzeldate war bei Fabio, ja. Dass er sogar sagt, du könntest eine tolle Mama werden oder Mama sein, ja. Denkt er schon an Familienplanung mit ihr? Ja, sie auf jeden Fall. Sie hat ja in der letzten Sendung, das ist ja praktisch von der letzten Sendung des Date, hat sie ja gesagt, zusammen hätten die bestimmt hübsche Kinder. Auf die Zukunft. Bitte auf die Zukunft dann. Okay, krass. Also ich persönlich glaube wirklich, dass Fabio Marlisa immer nur hingehalten hat, bis er vielleicht die richtige findet. Es war ja bequem, sie hat ja alles für ihn gemacht. Sogar Rechnungen geschrieben. Und er steht ja auf Schwarzhaarige. Wovor hast du im Moment am meisten Angst? Dass er sich in sie verliebt. Aber wenn er sich doch in die Shirin verliebt, liebe Marlisa, dann warst du sowieso die Falsche, weil dann wäre irgendwann später auch ohne dieses Format jemand anders gekommen. Ja, auf kurz oder lang hätte er sich jemand anders genommen. Auf jeden Fall. Und die anderen können bestimmt auch Rechnungen schreiben. Shirin gefällt mir am Anfang optisch. Und ja, danach hat es mir auch gezeigt, dass sie auch süß und zerbrechlich ist. Sie ist sehr sensibel und ja, so eine Seite mag ich auch. Jetzt erklärt Fabio am Einzellagerfeuer, wie toll er die Shirin findet, ja. Nicht nur äußerlich, sondern auch Vom Charakter. Ja, innerlich. Jetzt hört er mal auf und außerdem bekommt er Bilder zu sehen von seiner Marlisa, wie sie erzählt. Ja, schaut selber. Also wenn ich sehe, dass Fabio mit dieser Shirin weiterhin eine emotionale Bindung noch intensiver aufbaut oder es zu irgendwelchen Handlungen kommt, dass er sie küsst oder sie bei ihm schläft, dann soll er die nehmen, glücklich werden und dann ist gut. Ich glaube, er denkt, er kann so oder so machen, was er will, du kommst eh zurück. Das glaube ich auch, dass Fabio so denkt. Sie kommt auf jeden Fall zu ihm zurück. Ja. Und jetzt wird er erstmal richtig sauer sein, weil alle ja sagen, der bekommt nichts auf die Kette, weil sie ja alles... Sorry. Weil sie ja alles für ihn macht, ja, Rechnungen schreiben. Ist er selbstständig? Keine Ahnung, aber ich glaube, seine Halsschlagader, die pumpt gerade ordentlich. Der kriegt ja alleine gar nichts auf der Reihe. Er weiß nicht mal, wie man eine Rechnung schreibt. Ich schreibe gar nichts mehr für den. Der kann nicht mal Rechnungen schreiben. Wer schreibt ihm denn hinterher die Rechnung? So lustig. Ich möchte Marlisa gar nicht verletzen. Deswegen halte ich mich an unsere Abmachungen. Sie hat mir gesagt, bitte verletz mich nicht. Bitte blamier mich nicht. Und ich tue alles Mögliche, um sie nicht zu blamieren. Ich bleibe in meine Grenzen. Ich weiß, wo die sind. Ich habe eine Menge Kontrolle. Und bis jetzt habe ich nichts Schlimmes getan, denke ich mir. Ich glaube, das ist Ansichtssache, oder? Ja, das denke ich auch. Also, ich weiß nicht, wie er das sieht, aber ich denke, er hat sich schon ziemlich gut blamiert, was dies anbelangt, was sie ausgemacht haben, ja. Also wenn er sich zurückhält, dann will ich nicht sehen, wie es aussieht, wenn er sich nicht zurückhält. Ja, genau. So wie die Sachen jetzt sind, denke ich mich, dass ich mich nicht ändern kann. Und sie weiß das auch, weil sie mich kennt. Was in die Zukunft passieren kann, das liegt an die Zukunft. Ich weiß es nicht. Fabio erzählt jetzt, dass er die Marlisa wirklich über alles liebt, ja. Und was in der Zukunft ist, das weiß er ja jetzt noch nicht. Ob er sich ändern kann, zu dem Zeitpunkt jetzt kann er sich nicht ändern, ja. Aber er liebt sie über alles und er denkt nicht, dass er irgendwas Schlimmes gemacht hat. Das sehe ich ein bisschen anders, oder? Ja, er denkt wahrscheinlich, die denken immer nur an das SEX, ja. Wahrscheinlich, weil er das noch nicht gemacht hat. Aber so wie es aussieht, scheint er sie ja doch zu lieben. Was meinst du? Liebt er sie? Ja, auf eine Art schon, aber er verschmäht auch das andere nicht. Ne, will er ja auch nicht und er kriegt es ja auch erlaubt von ihr, oder? Er kriegt es ja nicht geregelt. Ja, er hat sich ja nicht unter Kontrolle. ja, und sie erlaubt es ja. Ja, er ist selber schuld. Geh zurück in deine Männervilla und feier schön. Ja, ich weiß nicht, ob ich feiern kann. Oh Fabio, ich denke, das bekommst du hin mit dem Feiern. Ein Gläschen Sekt und dann läuft es wieder. Ja, ich denke auch. Ich bin auf jeden Fall von heute sehr enttäuscht von ihr. Also ich denke, das sollte sich bei dir in Grenzen halten, Fabio, weil wenn die Marlisa... Die andere Bilder von dir sieht, weiß ich nicht, wer von wem mehr enttäuscht ist. Wir sind bei Temptation Island, Porco Dio. Wir sind bei Temptation Island.
Du gibst mir Alkohol, du gibst mir Musik, du gibst mir tolle Jungs, du gibst mir hübsche Frauen. Was soll ich da machen? Mann, oh mio, Mann. Fabio hält sich an die Regel. Regel ist eine Regel. Er kann doch nichts dafür. Mann, oh mio, Mayo. Er ist halt so, wie er ist. Nein, wenn er die ganze Frauen vors Gesicht bekommt und die tollen Männer zum Party machen. Er kann doch nichts dafür. Ja, das ist auch gemein. Ich habe versucht, so gut wie möglich sie zu verteidigen. Und sie bezeichnet mich als Schmarotzer. Der kriegt da alleine gar nichts auf die Reihe. Der weiß immer, wie man eine Rechnung schreibt. Also Fabio Schmarotzer ist für mich wieder ein bisschen was anderes. Für mich wäre das, wenn du bei ihr noch umsonst wohnen würdest und alles dich durchfressen würdest und was weiß ich, das wäre für mich Schmarotzer, nicht wenn sie da Rechnungen schreibt. Ich bin alles außer ein scheiß Schmarotzer. Sie darf aber erzählen, dass, keine Ahnung, ich eine Rechnung brauche oder... Ich will, dass sie sich schlecht fühlt. Junge, jetzt flippt er aber richtig. Hey, so macht er, wow, fang die Fliege und was weiß ich, da geht's voll ab, hey. Fabio, du willst, dass sie sich schlecht fühlt, das tut sie schon von Anfang an. Ja, das tut sie richtig. Sie leidet ja richtig. Ja, da brauchst du gar nichts mehr sagen. Das tut sie auf jeden Fall. Und nicht, weil du jetzt sauer bist wegen den Rechnungen, sondern wie du dich da drin verhältst. Aber ich denke, Fabio setzt gleich nochmal eins oben drauf. Gleich nochmal in die Villa, Party, Hardcore. Das denke ich auch. Das heißt, dass unsere Liebe zu schwach war. Fabio sagt, dass die Liebe zu schwach war. Soll es gewesen sein? Sieht so aus, oder? Ich denke, der schließt ab mit der Geschichte. Aber eigentlich müsste ja sie sauer sein und das Ding beenden. Ja, auf jeden Fall. Und Ich hatte einen Tiefpunkt und ich wollte die Nacht nicht allein verbringen. jetzt schläft er in der Nacht mit Shirin in seinem Bett. Ich verstehe das nicht, aber jetzt hat er einen Grund zu sagen, ich wollte jetzt nicht, hat er ja gesagt. Das ist kein Grund, das ist eine Ausrede. Genau, das nimmt er jetzt, weil er ja gesagt hat, also das sieht man in der Vorschau, das kommt nächstes Mal, oh, ich will ja nicht alleine schlafen, deswegen die Shirin schläft bei ihm. Jetzt hat er einen Grund, das zu nehmen, ja, dass die jetzt bei ihm schläft. Wow, wie billig ist das denn? Und überall sagt er, die Marlissa hätte ihn als Schmarotzer bezeichnet und schlecht gemacht. Das stimmt doch überhaupt gar nicht. Außerdem war die vielleicht voll sauer, weil er ja ständig mit anderen Mädels hier rummacht. So sieht's aus. Ah, ich bin so gespannt jetzt schon auf die nächste Folge, ganz ehrlich. Ich finde dich halt attraktiv, was soll ich machen? Deswegen fühle ich mich zu dir hingezogen, ist so. Ich weiß, dass du eine Freundin hast, das ist für mich klar. Trotzdem weiß ich, dass du mich auch gut findest. Das wollte ich jetzt so abschließend sagen. Ich habe damit gerechnet, dass sowas passieren wird, ey. Und man sieht noch, wie sie nächste Woche wieder Poolparty machen und der Mike mit seiner Herzallerliebste. Sie gesteht ihm, dass sie Gefühle hat für ihn. Und ihm kommen die Tränen und er sagt, damit hätte er nicht gerechnet. Oh mein Gott, meinst du, er verliebt sich auch in die? Ich denke, da geht's nächste Woche auch richtig ab zwischen den beiden. Was für ein Format, Leute. Wirklich. Wer die ganze Folge sehen will, der schaltet doch bitte ein bei TV Now.